Wenn a Politiker amal an Blödsinn gmacht hat, dann schiebt er's gern auf den andern. Da heißt's dann glei: „I aber net, aber du aber schon.“ Eigentlich ist es genauso wie bei uns, wenn mir zu viert ins Wirtshaus gängen. Sammer unser drei, sammer unser vier, sammer unser drei, vier, kaffen unser Haufen Bier, sammer unser drei, vier, kaffen unser Bier. I aber net. Du aber schon. I aber net, aber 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 du. Sammer unser vier, sammer unser fünf, sammer unser vier, fünf, blären recht laut und werden dann gschimpft. Sammer unser vier, fünf, blären und werden dann gschimpft. I aber net. Du aber schon. I aber net, aber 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 du. Sammer unser fünf, sammer unser sechs, sammer unser fünf, sechs, trinkt ma noch fünf Schnaps auf Ex. Sammer unser fünf, sechs, trinkt ma Schnaps auf Ex. I aber net. Du aber schon. I aber net, aber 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 du. Sammer unser sechs, sammer unser sieben, sammer unser sechs, sieben, einer hat in die Eck gspimm. Sammer unser sechs, sieben, einer hat jetzt gspimm. I aber net. Er aber schon. I aber net, aber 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 er. Sammer unser sieben, sammer unser acht, sammer unser